Maruawe. Ich möchte euch heute eine Geschichte erzählen. Und ich habe dort gelebt vor langer, langer Zeit. Ich heiße Cynthia Ann Parker. Cynthia Ann Parker. Da lebten die Comanchen und noch andere Indianer überall in Amerika. Jedes Jahr im Frühling, da beteten sie zum großen Geist. Maruawe, Maruawe, Maruawe. Und bei den Comanchen, da lebte ein kleines Mädchen. Und sie hieß die, die alleine ist. Ihr wertvollster Besitz, das war eine kleine Puppe. Und murmelten. Das machten die gar nicht so, sondern die machen das hinten in der Kehle. Wollen wir das mal alle zusammen machen? Ja, und wir machen mal die Arme nach oben. Ein bisschen höher. Und sie schlug die Öffnung ihres Zeltes zurück. Nicht mehr zu sehen war. Und aus der letzten Glut nahm sie einen ganz, ganz kleinen Zweig. Der rechten drückte sie ihre Puppe ganz, ganz, ganz fest an sich und fing an, ganz vorsichtig auf den heiligen Berg zu klettern. Sie kletterte und marschierte und über ihr waren die Sterne. Bitte, großer Geist! Nimm meine Gabe an. Und dann setzte sie sich auf einen Felsen, drückte ihre Puppe noch einmal ganz fest an sich und war auf einmal ganz, ganz friedlich. Ihr wurde ganz warm in ihrem Herzen. Sie war voll von Liebe. Und dann drückte sie noch einmal ganz fest ihre Puppe an sich, schloss ihre Augen und setzte in das Feuer. Und dann schaute sie ganz langsam zu, wie es immer, immer mehr Asche wurde, wie die Puppe verbrannte. Am nächsten Morgen, als die ersten Sonnenstrahlen kamen und leicht ihre Wangen erwärmten, ja, da dachte sie vielleicht fast, es wäre ein Traum gewesen. Als sie sich reckte und streckte und überall war es blau. Blaue Blumen, himmelblaue Blumen. Und ging langsam, langsam wieder den Berg hinunter. Und die Indianer, die Menschen aus dem Dorf, liefen dem kleinen Mädchen entgegen. Da fühlte es, dass irgendwas in der Luft anders war. Es fing an so zu knistern. Und auf einmal war ein großer Donner. Und es machte plock. Plock. Und es machte plick. Und erstmal liefen dem kleinen Mädchen die Tränen über das Gesicht. Und dann noch das weiter. Plick, plock, plick, plock, plick, plock, plick, plock, plick, plock, plick. Und außerdem kam der alte Medizinmann in die Mitte des Platzes und sagte, du hießt bis jetzt die, die alleine ist. Aber ab heute sollst du einen neuen Namen haben. Die, die ihr Volk liebte. Und dann ging das Fest los. Kommt mal alle her.